Okay, Mona, habe die Ehre. Es geht munter weiter bei Skyrim. Bei de Löwin, mit dem Hammer, auf zu neuen Abenteuern. Du, wart einmal. Meine Masken. A paar wieder erinnert, oder? Kann des sei? Miraak. Dukan, Ahzidal. Ich weiß ja gar net. Brauch ich die noch? Takrisos. Schau her. Exquisit. Wart einmal. Die kriegt jetzt mein Diener. Überladen, ja, denk ich mir. Mein Diener, komm her. Wo is er? Den zauber ich dir aus der Hosentaschen. Alter, da is er. Noch mehr Tassen und Teller, die ich tragen darf? Mutter, nicht quatschen. Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Lautet das Motto. Ahzidal. Pass auf. Geben. Dukan. Zu schwer, um getragen zu werden. Der Ernter dafür. Hat der ein Limit? Scheiße, das heißt ja. Was hat er noch dabei? Stadars Helm. Der mehr doch. Wir switchen. Bei der Miraak. Bleib rein noch. Geben. Rahgot. Volsung, den schlepp ich mit mir rum, gell? Der da aa schwer. Der fix. Der Todesmalhelm. Moment, irgendwo Spaß. Gewicht 7. Der Zauberbrecher. Das Klump hat der dabei. Hier passt es. Passt, oder? Aber ich bin überladen. Ein Butler kann nie die Hände in den Schoß legen. Etwas Stärke wird gefordert. Weiter, auf zum Händler. Du, sag mal, Fräulein Glanzschild. Pennst du? Die pennt. So, pass auf. Ein neuer Tag in Weißlauf. Oder neue Nacht, besser gesagt. Wie spät is denn? 3 in der Früh. Und die Geschäfte öffnen, wann ich machen darf. Um 8 oder um 9? Wir warten. So viel Zeit haben wir. Zur ersten Saat. Saat ist da. Scheiße, überladen. Chefin, ich komm schon. Dauert ein bisschen. Ich hab's im Kreuz oder so. Adriane. Ihr seid jemand, der... Ich habe hier einige gute Stücke. Die besten Waffen und Rüstungen. Eben jetzt Bogen der Stürme. Pfeile brauch ich. Zwergenpfeil. Und dann kriegst du von mir das Schädel, brauchst du das nicht, oder wie? Wo ist das Schädel? Weiß keine Sau, gell? Stadars Helm. Steigert die Ausdauer um 70 %. Die schwere Rüstung. Braucht keiner. Der hat sich richtig gut verbessert. Immerhin. Einen Bruchstein, den schlepp ich rum, tu den weg. Barren hätt ich aa noch. Einzelne Erzklumpen, gell, die bringen mir nix. Bernstein, braucht noch einer? Ich net. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Nein. Schmieden oder schmelzen. Meine Mutter war eine starke Frau. Sie ist diejenige, Pass auf, ein Goldbarren. die mir Schwertkampftechniken beigebracht hat. Könnt ihr euch das vorstellen? Wer flitzt da rum? Also, Mjoll, du bist ein bissel lästig. So, wir schmieden Schmuckstücke. Das kann man am besten. Irgendwas, was teuer ist. Aber Ringe warren leichter, gell? Wert 700, mache mer. Etwas Silber haben wir auch noch. Mach das doch. Geht das? Ich sage nicht, dass ich der beste Dann verschwinden Smaragde und Rubine. Diese Ehre gebührt Eorlund Braunbart. Sein Schlag. Belethor. Bist du daheim? Methofer. Jawohl. Hier findet eigentlich jeder etwas. Großmeister Belethor. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Mjoll, wo kommst du her? Ein bissel schräg drauf, ha? Ich würde euch sogar ein... Oh, etwas hiervon, etwas davon. Bei der Belethor. Pfeile, jawohl. Zaubertränke. Brauch ich sowas? Ja, hast du? Ebenerz? Seelensteine, die brauch ich auch noch. Wenn er welche hätt. Etwas Stroh. Hab ich die nicht gebraucht? Drum bei meiner Hütten. Ich kauf mir fünfe. Ja, pass auf, Mann. Viel hat er nicht, gell? Meine Ringe. Oder Kittel. Passt schon. Alles aus der Taschen gezogen. Bitte kommt wieder. Okay, Mann. Wie schaut's aus mit den Aufgaben? Ein Zusatzauftrag bei Nasir. Die Inschrift von Calcem aus Stein. Zur Ruine Yurath. Labyrinthion, da wollt ich um. Stelle Odahwing eine Falle. Ach so, wart einmal. Ich glaub, das wollt ich sofort machen, haben wir gesagt. Das heißt, auf zur Drachenfeste. Und schlag den Drachenfeste. Sie hängt da rum schon. Ihr seid der Beste. Schon, gell? Könnt ihr mein Vater sein? Wenigstens einer weiß sie zu schätzen. Wartet! Ich kenne euch doch. Der sowohl Mensch als auch Gott ist. Denn wir Ihr Leute von der Drachenfeste. Jetzt geht's runter drin. Bei uns? Abgesperrt oder wie? Geht das? Hätt ich schon gemeint, die lassen mich nimmer eine. Weil sie wissen, was passiert. Sehr geehrter Herr Jarl. Mögen die Göttlichen euch segnen. Wir sind bereit, Drachenblut. Gebt einfach das Kommando. Das Kommando? Bist du bereit? Meine Männer stehen bereit, wie versprochen. Die großen Ketten sind geölt. Wir warten auf euer Kommando. Die Ketten sind geölt. Dann geht los. Meine Männer wissen, was zu tun ist. Stellt sicher, dass ihr eure Schuldigkeit tut. Ich lege das Schicksal meiner Stadt in eure Hände. Das Schicksal von Weißlauf in meinen Händen. Also Kumpel, a mit die große Fehler. Wo saust der hie? Und wieder ein Wanderer, der die Stiefel meines Vaters lecken möchte. Wanderer. Schau aus wie ein Wanderer. Gut gemacht. Wie der gestiefelte Kater. Ich liebe die kühle Luft. Pass auf, sie saut aus. Ist anregend. Ihr habt doch einen Plan parat, um einen Drachen anzulocken, oder? Was sagst du? Einen Plan? Schau ich aus, als hätt ich einen Plan? Bekanntermaßen spielen wir planlos. Gut, dann ruft euren Drachen mal. Wir sind bereit. Rufen? Wie ruf ich den? Wo spricht denn er? Paarthurnax. Einen Schrei hab ich erlernt. Aha. Mein Schrei komme. Aura flüstern. Seelennummer 27. Der Drachenfall. Zwingt die Bestie zur Landung. Der Drachenruf, aha. Oder wegen. Pass auf, halt dich fest. Speit einmal. Ja, schau gut zu, dass du was lernst. Oder wegen. Erscheine. Der Burm, hau dich hie. Geh ma heim. Oder doch. Bezwinge Odahwing. Hört ihr das? Ja, wie schaut denn aus? Bock auf einen Drachen? Heiliger, der ist schon fort. Der macht den Abflug schön. Und er flog in den Süden. Pass auf. Wie war der Plan? Die Rede war von Ketten. Die Ketten? Mit den Klumpen willst du einsperren, oder wie? Wo dann sie doch? Also sie raffen. Moment. Ich erarbeite mir einen Plan. Also ich tät einmal so mit dem Drachenfall. Speit oben. Kann nichts mehr passieren. Odahwing. Jo, doch. Hier bin ich. Feurige Echse. Ich habe kein gutes Gefühl bei dieser Sache. Der Tod erwacht. Also Schaden macht uns keiner, gell? Jetzt bringen wir es zu Ende. Odahwing, der Tote. Oben da. Und der soll da rein, oder wie? Wer spielt den Lockvogel? Wahrscheinlich ich. Oh Gott. Da kommt er. Und ich brenn. Odahwing, du blöde Sau. Da bin ich. Sag mal. Magst mich du? Scheinbar nicht. Ich werde den Schnee mit eurem Blut färben. Dieser Depp. So, mein Schädel. Löwin, hör mir auf damit. Sie lenkt ab. So also hat er Alduin besiegt. Oh, jetzt aber. Bist du scharf auf mich? Aha. Also Kumpel, jetzt hat sie. Jetzt schaut er dumm. Verhöre Odahwing. Du bist ja raus. Fort ist. Ho, Su'ubona. Ihr habt sehr viel Mühen auf euch genommen, um mich in diese demütigende Lage zu bringen. Hin Siev, Alduin, hm? Ihr wollt doch sicher wissen, wo ihr Alduin finden könnt. Renik Vazar, eine passende Wortwahl. Alduin Bovul, ich bin eurem Ruf unter anderem gefolgt, um euer Turm selbst auf die Probe zu stellen. Viele von uns hinterfragen mittlerweile Alduins Herrschaft, ob sein Turm wirklich der stärkste war. Unter uns natürlich, Muni Maye. Noch war niemand bereit, sich offen gegen ihn zu stellen. Also, odawegen red nit um den heißen Brei herum. Ich bitte unzählige Male um Vergebung. Ich schweife ab. Er ist nach Sovngarde gereist, um seine Kraft zurückzuerlangen, indem er Selesayor, die Seelen der sterblichen Toten, in sich aufnimmt. Ein Privileg, das er eifersüchtig hütet. Sein Tor nach Sovngarde befindet sich in Skuldafn, einem seiner alten Tempel hoch oben in den östlichen Bergen. Mindoran Paok Medovahe Lavran Til. Ich muss euch gewiss nicht warnen, dass sich dort die ihm verbliebene Kraft sammelt. So Lost Offern Hinlan. Nun, da ich eure Frage beantwortet habe, werdet ihr mich gehen lassen? Gehen lassen? Erscht, wenn der anner besiegt is. Ah, nun. Krosis. Es gibt ein Detail über Skuldafn, das ich noch nicht erwähnt habe. Was für ein Detail? Nur dies. Ihr habt den Turm eines Dova. Doch ohne Schwingen werdet ihr niemals einen Fuß nach Skuldafn setzen. Natürlich könnte ich euch dorthin fliegen, aber nicht, solange ich noch auf diese Weise gefangen bin. Eine Zwickmühle. Onikan Korav Gain Mirat. Es ist weise zu erkennen, wenn man nur eine Chance hat. Und ihr könnt mir vertrauen. Suu Ni Tarodis. Alduin hat sich als unwürdig für die Herrschaft erwiesen. Ich gehe jetzt meinen eigenen Weg. Befreit mich, dann trage ich euch nach Skuldafn. Lebendig zu sein. Pass auf. Er fliegt mit nach Skuldafn. Aber jetzt noch nicht. Ja, wie schaut's denn aus? Hat dir das gefallen? Ich bin immer noch verblüfft, dass euer Plan funktioniert hat. Schon, gell? Wenn ihr mich jetzt entschuldigen würdet, ich habe eine Stadt zu führen. Nach Skuldafn fliegen wir später. Wir möchten nämlich, ja, pass auf. Na, hier. Sorine Jurat. Die purpurne Nierenwurz, die hab ich auch noch nicht. Ja, bitte ein bissel abarbeiten. Wir marschieren jetzt zu Nasir, tät ich sagen.